47. Tom, ich brauche einen neuen Anzug. Oh, Mister 47. Das freut mich wirklich sehr. Oh. Ja, ja, das denke ich auch. Das kriegen wir schon hin. Kommen Sie bitte. So, bevor es zum Blackwater Park geht, dann uns erstmal einkleiden. Denn Kleider machen Leute. Hey, da is ja en Nobelladen. Bitte treten Sie ein. Moment, 47. Jetzt schau ich mich um. Da is er. Da kaufen grad lauter Gentlemen ei. Pass auf, ein neuer Anzug. Maßgeschneidert. Und eine Dusche war gleich mit inbegriffen. Eine klare Verbesserung gegenüber Ihrem eigenen Anzug. Sehen Sie, handgewirkte Wolle, verstärkte und unsichtbare Nähte und natürlich Seidenfutter. Ja, Kumpel, ich steh auf Seidenfutter. Und der Anzug geht aufs Haus? Schon, oder? Hey, Sie Fischgesicht! Okay, Arschloch, wo ist Victoria? Oh, Laila. Sehen Sie? Die Kleine lebt noch. Und wenn das so bleiben soll, will ich 10 Millionen, sofort, wie vereinbart. Tja, was das Geld angeht, das werde ich nicht allein entscheiden können. Wie? Sie können was nicht? Ich glaube, Sie verarschen mich. Nein, nein, nein. So funktioniert das nicht, Partner. Sie müssen umgehend jemanden finden, der das entscheidet, oder die Sache ist gelaufen. Ich zähle bis drei. Ich muss mit meinem Vorgesetzten. Verdammte Scheiße! Sie blödes Arschloch, was haben Sie getan? Sie sind eine Bestie! Oh, hab ich Sie verarscht? Tut mir leid. Mistkerl. Okay, es reicht. Ich will jetzt die 10 Millionen. Wenn Sie mich linken, werden's 10 Millionen mehr. Sie können sich's überlegen. Okay, Sie Scheißkerl. Sie haben gewonnen. Heiß bist du, Schätzchen. Na, besorgt er's dir gut? Wichser. Du hast ja keine Ahnung. Hey, verdammt! Wo ist Victoria? Ich werde sie irgendwann anrufen und sagen, wo Sie sie finden können. Komm jetzt, Schatz. Mich macht Geld geil. Sie geben diesem Psychopathen einfach so unser Geld? Naja, er ist nicht so dumm, wie er aussieht. Niemand entkommt der Agency. Okay, Freunde der Nacht. Jetzt sin mer beim Blackwater Park. Und den dun mer infiltrieren. Ja, das so. Ein riesiges Hotel. Pass auf. Ich schau mal, was da so los ist. Da ist das Wachpersonal. Natürlich in deutlicher Überzahl. Wie schaut da drinnen aus? Los. Aber hallo. Das wüsste ich auch gerne. Ich hoffe nur, wir kommen rein. Hey, hier. Entschuldigung. Der Typ mit den Ausreden. Sir, Ma'am, Blackwater ist vorübergehend geschlossen. Niemand darf rein oder raus. Entschuldigen Sie mal, wir wohnen hier. Das verstehe ich. Sie meckert gleich mal. Aber es gibt eine potenzielle Bedrohung. Die Zicke des Hauses. Das wissen wir nicht genau. Aber ich sag mal, da komm ich nicht weiter, oder? Das soll wohl ein Witz sein. Unglaublich. Da muss ich wahrscheinlich den Schleichweg nehmen. Sie kapieren es nicht. Wir wohnen hier. Ich verstehe. Und jetzt müssen Sie. Und der Schleichweg befindet sich da hinten, oder? Tät ich sagen. Ja, und da? Hier wieder rummarschieren. Ja, aber wie schaut denn aus? Juckt das keinen? Es fühlt sich niemand verantwortlich. Hey, ich hab gerade einen Klempner durchgelassen. Die Papiere waren in Ordnung. Der Klempner. Bin der Hausmeister. Ab und zu. Pass auf. Zwei Wachmänner. Da is auch einer. Der da hinten dürfte der Klempner sein. Scheiße. Ich komm da vorbei. Man könnte da, warte mal. Also man da, C4. Pass auf, er geht zurück. Der steht blöd da umeinander. Scheiße, mach ich das? Jetzt aber. Ab durch die Mitte. Okay, Mona, da bin ich schon mal. Das Dumme is grad, ich hab nix zum Ablenken, gell? Da liegt leider nix umeinander. Da war der Eingang. Da werd ich grad nicht reinkommen. Ein Kanister, her damit. Die Wasserpumpe abschalten. Bringt das was? Jetzt wird wahrscheinlich, ja, da is er. Der Klempner hergekommen. Dieser Bastard. Er ist ja nicht derjenige, dem die Scheiße in die Schuhe läuft. Er beschwert sich. Jetzt schon wieder. Na komm schon, ich weiß, dass noch Leben in dir steckt. Mach doch. Scheiße, dreh dich um. Zefix, jetzt hab ich verpasst. Der bescheuerte Klempner. Wie krieg ich den raus? Aber hallo. Wer wirft nur mit Kanister? Aber zeig mich da noch wieder. Ich sehe nichts. Scheiße. Wie schaut du aus? Do bist er. So schlechter. Pass auf, eine Cam. Du hast ja nix gesiehn, bitte. Pass auf, der andere sitzt da drin. Ich hab mal von so einem Straßenfest gehört. Die Leute haben sich besoffen und überall hingepisst. Da sind die Keller vollgelaufen und plötzlich war alles voller Pisse und Scheiße. Genau. Aber es wird noch schlimmer. Ein paar Monate später hat's heftig geregnet und die ganze Pisse und Scheiße ist wieder hochgekommen und hat das Trinkwasser verseucht. Diese bescheuerten Wichser. Und wo war das? Ach, in irgend so einem Dreckskaff, Kopenhagen, in Dänemark. Okay, Buam. Do sin mer schon mal. Ja, ich hasse Schweine. Ja, wer ist da? Um Gottes Willen. Der Klempner. Weg damit. Und den klau ich gleich mal die Klamotten. Hey, das macht ein bissel besser. Und da hammer, sag mal, das Parkhaus unter Wasser. Kein Wunder, dass die abpumpen. Und da kriegen wir mal durch den sauberen Lüftungsschacht. Schau mal, das so. Den hat er noch gewischt. Ganz schön angespannte Stimmung. Hallihallo, ich bin's. Das ist auch ziemlich verrückt. Der Klempner aus dem Schacht. Was meinen Sie? Sehen Sie das nicht? Wir bereiten sich da unten auf eine Abriegelung vor. Eine Da, der Klempner-Kollege. Und wenn wir irgendwas brauchen? Der sollt mir ein bissel nix sehen. Pech, schätze ich. Keine Ahnung, verdammt. Warum fragst du nicht? So, Money in Tandem. Ich weiß nur, was da draußen los ist. Ich bin nur reingekommen, um mich kurz aufzuwärmen. Soll das heißen, Sie wissen nichts von den Anzugträgern? Hab davon gehört. Ich meine, verdammt, ich weiß nicht, diese Scheiße macht mir langsam Angst. Hey, ganz ruhig, wir haben alles unter Ja, pass auf, jetzt sin wir da drinnen, gell? Im Hotel. Den werd ich aktivieren. Roboteraffen da oben gesehen? So, wie schaut du aus? Waffen, um den Dritten Weltkrieg auszulösen. Wenn Sie mich fragen, wäre ich lieber draußen im Regen. Definitiv. Verdammt. Mann, reg dich ab, okay? Sagen Sie mir nicht, ich soll mich entspannen. Ich kenne meine Rechte, okay? Und es gibt Leute, die mir im Nacken sitzen, weil ich hier nicht weg kann. Alles klar? Wow, Sie scheinen Ihren Job ja echt zu lieben. Erinnern Sie mich nicht dran. Ich schätze, das habe ich schon. Pass auf, die Dame des Hauses. Ist die wichtig? Eigentlich wollte ich die Jungs heute auf ein paar Bier zu uns Ich brauche den Manager im 10. Stock. Falls Sie ihn sehen, schicken Sie ihn rauf. Ich öffne ihm die Aufzugtür. Keine Sorge deshalb. Ich kann auch den Überbrückungsknopf benutzen. Niemand außer mir lässt jemanden in diesen Aufzug. Verstanden? Sie scheißen zusammen. Mann, reg dich ab, okay? Wie war das? Ja, Ma'am. Verstanden. Tut mir leid, Ma'am. Ja, sag mal, die gibt da unten Ton an. Also, geht doch. Die Dame. Was ist aus dem guten alten Bruder vor Luder geworden? Ich schätze, ich werd's bei einem Kollegen versuchen. Was ist mit dir? Wo wirst du unterschlüpfen? Was tut denn jetzt? Macht den Mund zu, Jungs. Dann seht ihr klüger aus, als ihr in Wirklichkeit seid. Sie da, Sie wollten mich sprechen? Ja, nun, also, der Manager würde gerne mit Ihnen reden. Und was will er? Die Situation wird sich nicht ändern. Es gibt noch immer eine potenzielle Bedrohung. Kapiert, Arschloch? Sag mal, der hat einen Umgangston da drin. Sagen Sie ihm, er kriegt 5 Minuten. Ich treffe mich im Konferenzraum mit ihm. Ja, pass auf, da hätten wir jetzt die Verleitung. Der Netzhautscanner. Und den kann ich überbrücken. Ich würde dir gerne besorgen. Andererseits, wie heißt es so schön? Die Schlampe ist schuld, dass wir nicht nach oben dürfen. Ich schätze mal, die wird den Aufzug öffnen, oder? Niemand außer der Tittenmaus da drüben. Mal Schon, gell? Wie soll ich da meinen Job machen? Scheiße. Vielleicht darf ich ja rauf, wenn ich mir meine Gummimöpse umschnalle. Ja, das grad die Frage, wie ich da runnerkomm. Kann schon sein. Ist mir aber auch eigentlich egal. Ich würde es dir trotzdem besorgen. sind so primitiv. Das gefällt mir. Haben Sie je darüber nachgedacht, ans andere Ufer zu wechseln? Ja, ich sag emol. Am besten in Uniform. Wenn ich eine hätt. Hallo. Er steht da rum. Sie is aa da erinnert. Da hat ma wieder mal einen Projektor, gell? Für den Schmuddelfilm. Wer is das da? Der Butler. Der Jeffrey. Hallöchen. Oh, tut mir leid, ich hab Sie mit jemandem verwechselt. Die Filmrolle. Ein 35 Millimeter Film. Aber was ich suche, ist eine Uniform. Eine passende. Du, wart mal, hier da. Könnte ein Eindringling sein. Ich sehe mal nach. Ein fliegender Schlüssel. Schlechtes Omen. Oh Gott. Ja gut, hat en schon. Alter. Wär fast in die Hosen gegangen. Okay, Burm. Jetzt hab ich zwei Uniformen. Blöderweise. Eine wollt ich grad. Dann nehmen wir am besten die da. Die mein ich, passt besser. Nicht das. Er steht da hinten. Da war der Container, gell? Oder man sieht mich. Wobei, da wenn keiner vorbeikommt, dann juckt es keinen. Und jetzt, wenn ich mich nicht täusche, dann ist da drüben der Computer, oder? Seht das mit dem Scanner. Deinen Arsch, dass ich dich von irgendwas liegt an. Hat er mich erwischt? Nicht wieder. Sir, würden Sie bitte mal kurz stehen bleiben? Oh Gott, der ist auch noch. Sir, hat mir grad gefehlt. Sie mal kurz. Sir, bleiben Sie sofort stehen. Ja, Kumpel. Zur falschen Zeit am falschen Ort. Scheiße. Jetzt hab ich leider schießen müssen. Warum schaltet sich das Ding dauernd ab? Miss Mia flippt aus. Aber hurtig. Wie schaut denn aus? Kommt er? Scheiße, die hat deaktiviert. Halt, halt, warte mal. Diese blöde Sau. Eine Gemeinheit. Pass auf, der Typ da, den tun wir mal entsorgen, gell? Ab in die Reinigung. Pass auf, der Schläger. Und schon weg. Ich mach meinen, okay? Jetzt müssen wir den nochmal deaktivieren, gell? Scheiße. Ja, somit klappt das. Seid ihr empfindlich? Etwas Beeilung. Jetzt aber. Moni war besser. Oh Gott, was hab ich gemacht? Da hab ich die Vasen zusammengehaut. Irgendwoher kenne ich den Kerl. Aufzug. Beeilung. Da, schnell weg, du. Alter, eine knappe Sach, gell? Mr. Dexter, er hat die Kamera am Lift deaktiviert. Kommt zu uns. Jawohl! Es heißt zwar, Reichtum kann eine Bürde sein, aber ich bin bereit, sie auf mich zu nehmen. Heilige Scheiße! Da ist so unheimlich viel Kohle in diesem Koffer drin. Und die gehört uns? Nein, die gehört mir! Hier, kauf dir einen Lippenstift. Verdammt, ist das viel Geld! Ja. Was? Mist! Verarschst du mich etwa? Wieso wurde der Kerl noch nicht umgelegt? Verdammt noch mal! Der Typ muss sterben, und zwar jetzt! Leg ihn um! Hast du das endlich kapiert? Kriegt ihr das hin? Nein, natürlich nicht, weil ihr verdammte Schlappschwänze seid! Ich kann doch nicht immer alles selber machen! Ganz ruhig, Baby. Das geht mir so auf den Sack! Alles gut, Baby. Nein, das ist es nicht. Der Oberwichser will unbedingt meinen Arsch! Herrgott noch mal! Layla hat etwas, das wirkt bei jedem Mann. Ja, davon bin ich überzeugt. Du machst das schon. Komm, Engelchen, gehen wir. Ich vertraue dir. Alles klar. Gott sei Dank, endlich! Oh Mann, bin ich blöd! Blöd, blöd, blöd! Es ist nicht Nummer 55 im 22. Stock, sondern Nummer 22, nee, Nummer 25, Nummer 55 im zweiten Stock. Oh, nee. Was ist los mit mir, hä? Ist das eine Leseschwäche? Oh Mann. Oder bin ich einfach nur blöd? Vermutlich bin ich einfach nur blöd, das sagt nämlich meine Mom immer. Denken Sie, ich sollte mich testen lassen? Ich weiß nicht, geht das eigentlich? Hey, Mann, Sie haben ja eine Knarre! Oh, wie cool ist das denn?